So ist die normale Kühlschrankaufteilung, wie sie gehört. Du hast die Tür, in der Tür sind Soßen drin, da sind Eier drin, Ketchup ist da drin und jeder kennt's, du hast in der Tür mindestens 5 Flaschen Ketchup, 4 davon sind angebrochen und abgelaufen. Unten in die Schublade, wo eigentlich das Obst und Gemüse reinkommt, da kommen dann zum Beispiel Bananen rein, die dann nach einer Woche vergammelt sind, weil sie keiner frisst, obwohl man sie gekauft hat. Dann kommt mal da Energy Drink rein, schön Gönnergy stelle ich da kalt. So, und der Rest, so Käse, Aufschnitt und den Scheiß, den feuere ich einfach random in den Kühlschrank. Aber die Tür ist für abgelaufene Soßen und Ketchup da. Bananen kommen in den Kühlschrank, ja. Bananen kommen in den Kühlschrank und ich kaufe die, dann esse ich sie nicht und nach 2 Wochen sind sie vergammelt. Scheiße. Milch kommt in die Tür? Nee, auf keinen Fall.